Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thunderrobot 911. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thunderrobot 911 komische Geräusche macht, kann das auf ein internes Problem hindeuten, etwa mit dem Lüfter oder der Festplatte. Diese Geräusche können darauf hinweisen, dass Teile nicht richtig funktionieren oder sogar beschädigt sind. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden führen, die kostspielig werden können. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Pentalobe-Schraubendreher, antistatische Handschuhe, ein Kunststofföffnungswerkzeug und eine neue Lüftereinheit oder Festplatte, je nachdem, was du ersetzen musst. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass du es ausschaltest und vom Stromnetz trennst. Entferne dann die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher und dem Pentalobe-Schraubendreher. Hebe vorsichtig das Gehäuse mit dem Kunststofföffnungswerkzeug an, um keine Clips zu beschädigen. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, suche nach dem Lüfter oder der Festplatte, die die Geräusche verursacht. Überprüfe, ob sich Staub angesammelt hat oder ob die Teile lose sind. Um die defekten Teile zu entfernen, trenne die Kabel vorsichtig ab und achte darauf, dass du keine benachbarten Komponenten beschädigst. Wenn du die defekten Teile entfernt hast, setze die neuen Teile ein. Achte darauf, dass die Kabel richtig angeschlossen sind und die Schrauben fest sitzen, aber überdrehe sie nicht. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das Gerät wieder zusammengebaut hast, teste es, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind und alles einwandfrei funktioniert. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, halte dein Gerät sauber und führe regelmäßig Wartungen durch. Achte darauf, dass es gut belüftet ist und nicht überhitzt. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.